Dieses zu erwerbende neuwertige 4-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Cuxhaven. 1981 wurde dieses Haus erbaut. Es hat eine Einbauküche. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1600 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 220 Quadratmetern auf. Das Gebäude hat einen Kaufpreis von 398.000 Euro. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.